Aber das is immer hell, gell? Weiß gar net. War das vielleicht doch net so e gute Idee, ha? Mit den Fackeln. Hätt ich vielleicht nur solche Lampen mache sollen, ha? Weiß gar net. Weil das Feuer strahlt ja normal aa Licht aus. Moment einmal. Das mache mer nochmal anders, ha? Die Fackeln, die brennen nämlich durchgehend. Das is scheiße, glaub ich. Weil ich da immer alles hell hab. Werden mer nochmal ändern. Tut mir leid, aber das hilft nix. Wie wär's, wenn mer das nehmen, schön? Das is doch viel besser, oder? Geht das? Ach, die passen da drauf, gell? Aber das möcht ich gar net. Ich glaub, ich möcht wieder solche wie da hinten. Was hab ich da gehabt? Die da, gell? Solche Dinger. Zwee. Weiß ich net. Da eins her. Das, glaub ich, is viel besser, oder? Ja, das schaut besser aus. Das is viel besser. Weil sonst is es so hell. Das is natürlich aa net Sinn der Sache. Zudem wird es doch, mein ich, heller, wenn er a Feuer anzündet. Das mache mer mal. Ich schau mal, wie das ausschaut. Er flucht schon wieder warm. Die Waschmaschine geht doch gar net, oder? Die zerlegt doch der andere. Der is schon angebaut. Und dann darf er schlafen gehen. Also normal muss das Feuer Licht ausstrahlen, oder? Also Helligkeit. Also logischerweise. Jawohl, tut's, ich sag das. Schaut viel besser aus. Jetzt haben mer's perfektioniert. Fürs Erste. Bis mir was Neues einfällt. Okay, was macht die Carla? Die sitzt aa wie a Einser da und schaut Fernsehen. Oh, du sollst doch schlafen gehen. Und vielleicht einmal aufs Klo, ha? Sonst brunzt sie voll. Sie kann net schlafen, weil's dicht is. Also hier mit Koffein. Wie lang dauert das? 41 Minuten noch. Was kann sie dabei machen? Nix mehr. Das Teller wegräumen. Ja, das dauert noch einen Moment. Einen Moment dauert das noch. Ach, um Gottes Willen, jetzt hat sie die Ding kaputt gemacht, schön. Die Spülmaschine, scheiße. Aber das lassen mer an Ding machen. An Karl. Der kann das. Nix schreien. Die geht jetzt ins Bett. Die Carla muss schlafen, unbedingt. Die haut uns gleich um. Und sie darf das neue Bett ausprobieren, schön. Das Reggae-Bett. Ja, ist auch schon fix und fertig. Bist du bald einmal fertig, oder was? Wie lang dauert das noch? Bis sie wieder aufhaut. Was hat der Äpfel dabei schön? Dann machen wir weg. Gibt nämlich wieder Erfahrungspunkte in der Arbeit. Aber das dauert noch ein bissel, bis der aufsteigt. Okay, ich muss mal die Katzen an mich rufen. Die Katzen muss ich rufen. Sauft einmal das Ding weg. Die Pfütze wegsaufen. Machen sie einmal nützlich. Sollte gleich fort sein, oder? Schön. Also normal misst es glei weg sei. Was hat er? Eine wunderbare Pflanze, Tomatenstrauch. Ist die so wunderbar? Soll ich mir mal die anschauen? Welche? Die da hinten, eck? Hervorragend, ah. Ja, gehn schon. Geh ins Bett. Und is eh relativ lang wach gewesen, oder? Jetzt is 5:30. Es geht schon. Jetzt hält deine, was? Jetzt hält dich deine gereinigte Kleidung länger sauber. Und das heißt für uns, dass wir uns weniger duschen müssen, oder was? Kann sei. Aber ich glaub, leis is es drin trotzdem nicht, oder? Wer schreit? Gretel, nicht schreien. Scheiße, da hat wieder noch hingeschissen, schön. Da hinten. Immer da hinten ins Eck. Halt, Moment, ich muss pissen. Ab aufs Klo. Nicht, dass sie uns irgendwo hinsucht. War natürlich nicht das Ideale. Und das Blöde is, Scheiße, sie haben schon wieder Flöhe, schön. Schon wieder Flöhe. Alle zwei. Scheißdreck. Das Blöde is, bei unsere Sims, die gehen immer alle gleichzeitig ins Bett, gell? Kommt mir so vor. Das heißt fast, ich muss spulen, pass auf. Machen wir mal. Nächstes, als erstes steht der Mikey auf, schön. Oder? Jawohl. Und der misst eigentlich trainieren, der hat einen freien Tag, mein ich. Oder? Das heißt, wir schicken den nach dem Aufstehen gleich mal zum Trainieren. Ein Ausverkauf. Brauch keine Bücher. Der Qual, oh, der hat wieder Hunger. Der hat Hunger. Beziehungsweise Durst. Und zwar nach Plasma. Moment. Okay, er trainiert und der Qual, also der darf dann Plasma saufen und muss brunzen und duschen. Und danach darf er sich austoben, und zwar an der Spülmaschine. Die ist kaputt. Wieder mal. Der Mikey, der braucht einen Punkt, gell? Einen weiteren Punkt braucht er. Es wird allerdings dauern, gell? Es dauert, je länger oder je weiter wir fortgeschritten sind, je länger dauert es. Das heißt, er darf noch eine Weile laufen. Hey, die steht bald auf. Ja, leider. Und sie müssen als erstes duschen. Das macht's gleich. Und danach, Moment. Was hat die Carla? 320 verdient, weil? Ach so, weil Bücher verkauft worden sind. Geil. Das ist doch schon mal was. Was wollt ihr jetzt? Essen, gell? Essen wollt ihr. Warum geht die Tür auf? Ach so. Weil der Willi durchgeht, hätt ich schon gemeint. Automatische Türen. Was macht der da? Er greift den Koller, schön. Oh, er hat schon gewittert. Eine Fledermaus hat er gewittert. Was ist das da, schön? Ah, das ist die Flöhe, schön. Um Gottes Willen, schön. Über die Flöhe. Er verteilt's im ganzen Haus. Scheißdreck. Das ganze Haus ist schon verseucht. Wir haben das ganze Haus anzünden. Oh, wer hat da hingebrunzt, schön? Da hat einer hingepisst. Das geht so nicht. Ah, schee, die wälzt sich in de Pisse drin. Scheißdreck. War des die Gretel, oder was? Ja, derf ich des wegsaufe, schee? Gottes Willen. Was is do los? Stau oder was? Spülmaschine reparieren. Ach so, natürlich, macht de Karl. Und sie derf hinterher Wäsche waschen. Is wieder nötig. Was bedeutet eigentlich Waschgang einstellen? Was hat des für en Zweck? Fein, normal. Mache mer mal normal. Ich hab keine Ahnung, was des für en Zweck hat. Also, wo de Unterschied is. Was macht der? Spinnt der oder was? Schee. Wir haben Post. Oh, da draußen vergammelt die Zeitung. Wegräume. Geh bloß rein. Sonst fangst wieder zum Qualme an. Und sie kannt eigentlich, was möcht sie mache? Aktuelles Buch beenden. Könne mer mache. Aber sie müsst fast wieder außi zum Gießen, schee. Die muss zwei Sachen gleichzeitig mache. Sie muss im Garten arbeiten und aa noch schreiben. Weil de Vampir tagsüber net außi kann. Scheiße. Heftig. Müsse mer gießen. Dafür tut sie aber keine Wäsche waschen. Macht er. Strafe. Außer er bringt sie davor schon um. An der Spülmaschine. Was macht Gretel da? Spinnst du oder was? Schee. Zerfetzt die Zeitung. Hast du nix zum Tun? Schlafen, schee. Braucht der Energie. Okay, sie tut gießen. Es sind aber grad immer die Pflanzen, gell? Immer die, was sind das? Paprika. Die Paprika und die Melonen. Die erwischt's als erstes immer. Die anderen nicht. Selten. Die Kartoffeln, die glaub ich, waren noch nie am Verwelken. Die gelbe Rum aa nicht. Ach so, er is schon fertig, oder was? Na? Doch, er is fertig, schee, und hat den siebten Level erreicht. Jetzt kann er Fernsehen verbessern. Was kann er denn da machen? Upgrade. Dieser Fernseher empfängt bereits alle Sender. Ach so. Unzerstörbar. Ach so, wir haben ein Buch erhalten, schee. Das neueste Buch von der Carla haben wir gekriegt. Richtig, aber falsch. Da mal ins Bücherregal. Ausschimpfen. Und er ist fertig. Fix und fertig. Okay, pass auf, er geht brunzen. Ach so, Moment einmal. Mit dem wollt mer doch essen gehen, oder? Moment, wo ist die Karten? Wir wollten doch mit dem essen gehen. Da gehen wir her. Hier essen. Was? Mikey trauert um Beverly Castor. Er wird Beverly in seinen Erinnerungen immer am Leben erhalten. Wer ist denn Beverly? Ich kenn keinen, der Beverly heißt. Wer ist das? Wer ist denn Beverly Castor? Kannst du mir das verraten?